Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson DC19. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson DC19 komische Geräusche macht, kann das verschiedene Ursachen haben. Oftmals liegt es an einem defekten Motor oder an einem verstopften Luftkanal. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann das nicht nur die Leistung deines Geräts beeinträchtigen, sondern auch zu weiteren Schäden führen, die teurer zu reparieren sind. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, einen neuen Motor für den Dyson DC19 und eventuell eine Zange. Wenn du alles bereit hast, lass uns mit der Reparatur beginnen. Zuerst musst du den Dyson DC19 sicher öffnen. Dazu entferne die Schrauben an der Unterseite des Gerätes mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort zu lagern, damit du sie später wieder verwenden kannst. Nachdem du die Unterseite entfernt hast, kannst du die Abdeckung vorsichtig abheben. Nun lokalisierst du den Motor, der in der Regel an einer zentralen Stelle im Gerät sitzt. Wenn du den Motor gefunden hast, überprüfe, ob er locker ist oder sichtbare Schäden aufweist. Um den alten Motor zu entfernen, musst du die Torx-Schrauben lösen, die ihn befestigen. Achte darauf, beim Lösen der Schrauben nicht zu viel Kraft anzuwenden, um die Gewinde nicht zu beschädigen. Trenne die Kabelverbindungen vom Motor, indem du vorsichtig die Stecker abziehst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Setze nun den neuen Motor ein und verbinde die Kabel wie zuvor. Stelle sicher, dass alles fest sitzt, bevor du die Schrauben wieder anbringst. Jetzt kannst du die Abdeckung wieder aufsetzen und die Unterseite des Gerätes festschrauben. Zum Schluss überprüfe, ob der Dyson DC19 wieder einwandfrei funktioniert und keine Geräusche mehr macht. Um zu vermeiden, dass das Problem erneut auftritt, empfehle ich dir, regelmäßig die Filter zu reinigen und den Staubbehälter zu leeren. Achte darauf, dass keine Fremdkörper in die Öffnungen gelangen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.